Der Markt in Lateinamerika für die elektronische Rechnungsstellung sieht so aus, dass man sagen kann, Lateinamerika hat es sozusagen erfunden, die Anforderungen gerade im Bereich Business-to-Government E-Invoicing. Länder wie zum Beispiel Mexiko, Brasilien und Chile gehören bereits schon seit vielen Jahren zur Avantgarde dieser E-Invoicing-Technologie in den einzelnen Ländern. Das hat wiederum andere Länder in LATAM dazu angeregt, auch ihre Rechnungsplattformen zu entwickeln. Dabei reden wir von Ländern wie zum Beispiel Argentinien, Kolumbien, Peru, Paraguay, Uruguay, Ecuador. Also wenn ich nach Lateinamerika gehe als ein europäisches Unternehmen, dann werde ich konfrontiert mit einer ganzen Reihe von Anforderungen. Das ist der Bereich E-Invoicing, es ist der Bereich Tax Reporting. Der Hintergrund dabei war vor allem, dass die Steuerbehörden eine Verbesserung der Steuerhinterziehung, der Steuerkontrolle gesucht haben. Herausforderungen in Lateinamerika sind zahlreich für Unternehmen aus Europa. Das ist zum einen, dass sich die Regulatorik sehr stark zum Teil unterscheidet von dem, was man in Europa gewohnt ist. Sie verändert sich sehr, sehr häufig und sie hat auch eine große Auswirkung häufig auf Prozesse, die ich dann im System umsetzen muss. Einerseits besteht die anfängliche Problematik, wenn es dabei geht, die E-Rechnung in den einzelnen LATAM-Ländern zu implementieren. Wobei selbstverständlich die ganzen lokalen Gesetzesanforderungen erfüllt werden müssen und beachtet werden müssen. Und andererseits natürlich auch die ganzen Business-Anforderungen der entsprechenden Zweigniederlassung. Wenn ich in Lateinamerika SAP betreiben möchte, dann habe ich eine Reihe von Herausforderungen. Das erste sind die legalen Anforderungen, dazu gehört das Business-to-Government E-Invoicing. Das zweite ist, dass ich die Prozesse entsprechend im SAP-System umsetzen muss. Und das dritte ist natürlich, wie häufig bei internationalen Projekten, einfach unterschiedliche Sprache, Kultur, unterschiedliches Verständnis. Mit Hilfe der bestehenden Partnerschaft zwischen der Ortevo und der EDICOM versuchen wir für unsere gemeinsamen Kunden einen Mehrwert zu schaffen, indem wir eine gesetzeskonforme und nutzergerechte Lösung für unsere Kunden bieten. Unsere Partnerschaft, die lebt davon, dass sich hier zwei Spezialisten zusammengefunden haben. Und das ist auf der einen Seite Ortevo als der Spezialist für die SAP-Nutzung in Lateinamerika und auf der anderen Seite ist es die EDICOM als der Spezialist für alles, was mit Business-to-Government, E-Invoicing und EDI zu tun hat. Also es gibt eine ganz entscheidende Fragestellung und das ist, wo habe ich die Komplexität? Und in der Zusammenarbeit mit der EDICOM können wir es realisieren, dass ich einen Großteil dieser Komplexität, dieser sich dauernd verändernden Anforderungen im Prinzip außerhalb des Systems habe. Dabei geht es um eine globale und vollautomatisierte Lösung. Das heißt, Sie geben wie immer Ihre Daten in SAP ein und die Rechnung kommt bei der Steuerbehörde in Chile, in Mexiko, in Brasilien oder sonst wo raus. Und schlussendlich geht diese Rechnung, die dann entsprechend durch diese Finanzbehörde autorisiert wurde, sogar zum finalen Rechnungsempfänger. Denn ich habe eben zwei Partner, die als Kerngeschäft genau die Herausforderungen haben, vor die ich in Lateinamerika gestellt bin. Und so können wir mit unserer Lösung, insbesondere mit dem Ortevo Connector, in Kombination mit EDICOM, genau das garantieren. Dabei kümmert sich einerseits die Ortevo um den ganzen SAP-Rollout. Das heißt, wenn es darum geht, die ganzen Prozesse SAP-technisch anzupassen, aber nachher auch diese Daten, die für die ganzen elektronischen Rechnungen in den LATAM-Ländern notwendig sind, aus SAP zu extrahieren und auf der anderen Seite natürlich auch wieder zu importieren. Genau diese Kombination ermöglicht es uns, diese herausfordernden Projekte, SAP-Einführung in Lateinamerika inklusive der Anforderungen im E-Invoicing, sehr effizient umzusetzen. Aber zudem bietet diese Lösung natürlich auch eine entsprechende Datensicherheit, was in der heutigen Zeit sehr, sehr wichtig ist. Und auch noch eine Rückverfolgbarkeit. Also das heißt, ich kann jederzeit in SAP mitverfolgen, ob diese Rechnung an die Steuerbehörde übertragen wurde, ob sie entsprechend angenommen wurde und ob sie sogar beim finalen Rechnungsempfänger angekommen ist oder nicht. Mit dieser gemeinsamen Ortevo-EDICOM-Lösung bieten wir dem Kunden eine gesetzeskonforme und vor allem benutzerfreundliche Lösung an, damit er all seine elektronische Rechnungen in sämtlichen lateinamerikanischen Ländern verwalten kann.